Wir sind hier bei der Bucerius Law School in Hamburg. Hier ist ein LKW in die Fassade reingefahren. Die defekte Scheibe wurde dann aufgemessen mit einem 3D-Laser und neu gefertigt mit der Krümmung. Zusammen mit Glaserei Lange und Michel tauschen wir die Scheibe hier aus. Michel unterstützt uns jetzt schon seit 8 Jahren bei der Umsetzung von solchen Projekten. Hierbei greift er auf ein großes Sortiment zu und hat eigentlich immer das Richtige dabei für den Job. Bei einer gebogenen Scheibe haben wir eine Abwicklung in der Scheibe. Und meistens hast du gar keine Planungsunterlagen, an denen du dich jetzt langhangeln könntest und sagen könntest, okay, hier, das ist unsere Biegung und das übernehmen wir. Und da haben wir ein System gefunden, was uns ermöglicht, diese Scheiben sehr, sehr kosteneffizient auch umzusetzen und mit einer sehr, sehr hohen Genauigkeit. Oben auf dem Dach waren wir mit Meister im Seil unterwegs. Das ist ein langfristiger Partner von uns, mit dem wir besonders komplexe Einbausituationen lösen. Hier wurde eine Dachscheibe ausgetauscht. Das Besondere ist, dass das Gebäude nicht rund ist, sondern eben dreieckig. Und hierüber haben wir eben auch eine Sonderform in der Dachscheibe.